Die Terrassenlagen der Mosel sind die Heimat von Reinhard Löwenstein, dem qualitätsbesessenen Winzer aus Winningen. Für die Significa-Linie hat er Weine seiner besten Lagen kuvittiert, um so einen Riesling der Spitzenklasse zu erzeugen. Wie alle seine Rieslinge wurde auch dieser im traditionellen Moselfuder ausgebaut und auf der Feinhefe belassen. Ein Wein voller Tief und Mineralität, gleichzeitig ist er aber sehr frisch und verfügt über eine tänzelnde Leichtigkeit.